Da vorne juckelt unser Guide für heute durch die Gegend und wir fahren mehrere Dörfer an. In jedem Dorf gibt es hier eine bestimmte Handwerkssparte und das wollen wir uns da mal anschauen und von ihm erklären lassen, wie das hier so funktioniert. Und dafür, dass er so kleine Reifen hat und so ein kleines Möppelchen, fährt er ganz schön schnell hier rüber. Die Erde hier ist eisenhaltig. Das sieht man daran, dass der Magnet das Eisen hier aus dem Sand zieht. Diese Erdkugeln werden hier in diesem Ofen gebrannt. Übrig bleibt dann dieser Erzbrocken. Der wird dann gemahlen und zurück bleibt reines Eisen, wie man am Magnet erkennt. In dem Schälchen sind jetzt die Eisenpartikel, die auf dem Feuer geschmolzen werden. Wir sind zu Besuch in einer Karité-Butterfabrik. Das hier sind die Karité-Nüsse. Die Nüsse werden hier auf Feuer fein gemahlen. Die zermahlenen Nüsse kommen dann hier in solche Mühlen. Und da unten kommt dann eine Nusspaste raus. Und die ist hier, die sieht ein bisschen aus wie flüssige Schokolade. Die Paste, die aus der Mühle kommt, wird hier per Hand mit Wasser gemischt. Das Wasser wird dann auf Feuer erhitzt. Das Öl setzt sich oben ab und wird abgeschöpft. Und die Feststoffe sinken ab und werden zu Kugeln geformt, als Brennstoff für die Öfen genutzt. Wenn das Öl vom Feuer kommt, muss es abkühlen und am Ende härtet es aus zu Karité-Butter. In dieser Halle stehen auf jeder Seite 50 Webstühle. Und jeder Webstuhl macht solche Bänder. Die einzelnen Stoffbahnen werden dann zu großen Stoffen zusammengefügt. Ja, aber du darfst ihm ruhig sagen, also er muss auf diesen Pisten nicht irgendwie auf uns Rücksicht nehmen. Wir können ihn da eher noch überholen, was also Ausstattung und so angeht. Links ganz viel Cashews wieder. Wir sind unterwegs zu einem Felsen, wo die Animisten Tieropfer bringen. Vielleicht sehen wir ja was. Da kleben ja viele Federn dran, oder? Ja, und da sind noch ganz viele Federn auf dem Boden. Ah, dann hauen die Hühner wirklich an den Felsen. Wir sind an einem heiligen Ort der Animisten und an diesem Felsen werden Tiere, hauptsächlich Hühner, geopfert. Und hier sieht man, wie das Blut
dann den Felsen runterfließt. Das hier ist eine private Fetischhütte in einem animistischen Dorf. Hier sind wir am kommunalen Fetischhaus. Die Schlange ist das Symbol dafür. Und rund um das Haus sind Symbole rund um die animistische Tradition aus Lehm geformt. Das hier wird Palaverbaum genannt. Das sind Versammlungsstätten, um Probleme, die im Dorf auftreten, in einer Versammlung gemeinsam zu lösen. Das hier sind Getreidespeicher. Je mehr eine Familie hat, desto reicher ist sie. Connected.